Ja, Entschuldigung für letzte Frage. Ich habe weitergemacht. Also ich lade die jetzt nicht hoch, weil da unangenehme Sachen erwähnt sind. Und ich kann jetzt nicht schneiden, so. Also ich bin zu dumm. Und ich darf jetzt, Entschuldigung, jetzt mache ich weiter. Also ich habe da ein bisschen getan. Jetzt gehe ich da rein. Ich hoffe, es ist jetzt nicht allzu schlimm. Bitte. Oh nee, oh nee. Was ist? Wo ist mein Schwert? So, jetzt zerflick ich die einfach mal. Ich zermine die gerade übelst gut. Mein Stab ist fast